So ergänzen Sie die Präpositionen und die Artikel. Kannst du mal anfangen, Frau Gemma? Hallo, woher kommst du denn? Ich komme vom Zahnarzt. Und jetzt Mhm. vom Komm. Zahnarzt. Mhm. Und jetzt muss ich schnell, ano ba ito? Auf Supermarkt gehen. Supermarkt, that is inside. In den. Inzudem. In, Zoom. Zoo. Zoom. Ay, Supermarkt. Zoom Supermarkt gehen. Zoom. Eh, di ba, Frau, ako sa yun? Wohin. Pero di ba pag zoo is always dative, pag wohin, where to. So you are going to the... So, super Pero siya. Hindi. supermarket. Room yung supermarket, di ba? Pero pupunta ka sa supermarket. So like H&M, ganon. So, Zoom supermarket. Next. Ano yun? In Zoom Supermarkt gehen, weil meine Tochter gleich aus der Schule kommt. Mhm. Was machst du? Mhm. Okay. Ich komme aus dem Fitnessstudio Mhm. und möchte heute auf den Markt. Mhm. Auf dem. Ako na. Dan gehe auf dem. Dann gehe ich zu meiner Schwester. Mhm. Mhm. Sie ist gestern ins Krankenhaus gekommen. Und ich muss Gestern in, ins. hindi ins. In lang. Hindi ba neuter tong Krankenhaus? Yes. In plus das. Pero nangyari na siya eh. Oh. So, mangyayari sa kanya ay dative. Oh, ako sa Wait lang. Pero di ba nangyari na siya? yesterday. So, nangyari na. Yesterday. Nalito ako dito. Wait lang. Ulitin natin. So dito kay Barbara muna. Ich komme vom Zahnarzt und jetzt muss ich schnell. Pwede siyang kann man in den oder kann man auch Zoom. Pwede siya. So, pwedeng in din at saka pwede rin out. So, di ba inside yan? So, in den. Hindi. Wenn meine Tochter gleich aus der Schule kommt. Dann was machst du? Ich komme blank dem Fitnessstudio. So, tignan natin yung fitness studio. Ano yung sabi niya dito? Räume, Städte, Länder. Kontakt, Wasser, Personen, Firmen. So, si fitness studio is activity siya or company, di ba?
Opo. Mhm. Pero pwede siyang gamitin dalawa. So kung company yon at ano, pwedeng kann man aus dem oder von In. dem. Mhm. Okay. And then, und möchte heute dito is auf dem. Sorry. Auf dem Markt einkaufen. Mhm. And then dito, dann gehe ich zu meiner Schwester. Sie ist gestern blank Krankenhaus gekommen. So, und ich möchte ihr frisches Obst bringen. So, kakaalis lang daw niya from the hospital. So, she is from so saan siya galing sa Krankenhaus. So, hindi siya in. Ay, hindi mo. Yes. So, dito is aus dem. Okay. Aus dem din siya. So, sie ist gestern aus dem Krankenhaus gekommen und möchte. Okay, next step. Okay, so wo So, war, pag sinabi, ano pa? so pag yung sinabi mong aus dem raw, galing siya. So, where from? Woher siya? Oo, kasi sabi Woher? dito, di ba? Then I go to my sister. She is yesterday came from, sabi niya. She came from Krankenhaus From the, yesterday. oo. Pero kasi may isgi ko at sa bagay isgi ko. Parang ano, then I'm going to my sister. She was in the hospital yesterday. Mhm. Or she was in the hospital, from the hospital yesterday, from the hospital. So, nanggaling siya dun sa hospital. Mhm. Kasi pupunta siya kay Shvesta. So, naging woher siya, coming from. Mhm. Siya. So, und ich möchte ich frisches ausbringen. And then, wo waren Sie denn? Sie sehen sehr gut aus. Wir sind vor 3 Tagen ins Spanien gekommen. Tama ba yun? Spanien is country. So, country. Ano ba siya? A dative? Oh, saan ka Kasi, galing? Saan ka galing dito? oo. So, galing ka So, sa country in. Hindi. Galing ka sa Ay, Spain. aus. Aus. Das. Aus Spanien gekommen. Aus Spanien gekommen. Woher siya? Okay. Und dann hier, wir haben Urlaub blank mir gemacht. Oh, water ito, si Mir. In. I am. Um, Um, so pag nangyari na, always na siyang dative. Okay. Eine Woche waren wir auch blank Barcelona. In. In. in Barcelona. We were also in Barcelona. Wir hatten ein Hotel Im. In. im In. Yeah. In. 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 Im. Past tense na siya. Perfect. Oo. Präteritum, I mean. Wir fahren in 2 Wochen Wo. Why? Hindi. In the USA.
Genau. Okay. Und die USA. Mhm. Zum meinen Schwiegereltern. So siya. So meinen Schwiegereltern. Bakit so lang, Frau? Hindi ba so, plural naman yung Di Schwiegereltern? naman pwedeng pag yung Zoom, di ba? Pag plural, Ah, di ba, zoo plus them lang yung pwede pag combine magiging Zoom. Tapos zoo plus there lang. Yun lang yung pwedeng magiging shortcut. Pero yung zoo plus plural, so then. accusative nga pala. Pero wir haben schon hier Artikel na meinen. May meinen na tayo dyan. Okay. Nakakalito talaga. Okay. Kinder waren noch nie blank Großeltern. Bride. So, Bride. ano sa'yo? By po kasi tao. Genau, tao. So, Oo. by By Them. Großeltern. by then, By then. Oder pwede rin by iren, by their, Großeltern, yung ganun. Okay. Sie waren aber jedes Jahr blank uns, but they were every year at us. So, bakit so? Sagot ko rito. Anong naging, nahirapan ako dito sa isang. Anong tamang sagot dyan, Frau? By. By? Oo. They are every year at us. So nasa inyo sila. Nasa kanila kayo every year. So, mangyayari, ano siya, where? Wo siya, wo. Oh. Oh, so wo. Natürlich wohnen wir blank in Norfolk. So of course we stay, we live By. By in. In Norfolk. North. Das ist direkt Im. kasi di Atlantische Ocean. Water. Genau. Wir können also jeden Tag And then. an den Strand gehen und blank Meer baden. O, tubig din siya. O ans. So parang inside na yan ng Amir. So baden ka na, mag-ano ka na, inside Maliligo. water na yan eh. Pag sa gilid-gilid lang, an. So, Pero im da siya. Im. Im was, im Meer. Und wir wollen auch mal Ins. ins Disneyland fahren. Okay. Nakakahilo talaga. Kakahilong. Basta tandaan niyo lang ito. So yung zoo ha, hindi pwede si zoo plus dative. Zoo plus plural. Ay, hindi siya pwede. Okay. So gehen wir hier zurück. Tapos na tayo dito. 6 na.
Okay, Berliner nächste. Hören Sie, wohin wollen Luca und Markus gehen? Kreuzen Sie an. Number. Wait lang. Kung makita number 20. Aufgabe 6a. Jetzt habe ich genug Sehenswürdigkeiten gesehen. Ich bin total müde. Fahren wir ins Hotel? Willst du den ganzen Abend im Hotel bleiben? Nö, später gehen wir noch aus. Hast du einen Vorschlag? Also, wir können ins Kino gehen. Kino? Das habe ich auch zu Hause. Lass uns mal in die City schauen. Hier. Gehen wir doch ins Theater. Im Berliner Ensemble gibt es Hamlet. Das kenne ich. Und das Berliner Ensemble ist berühmt. Nein, da verstehe ich kein Wort. Lieber Musik oder etwas Lustiges, Leichtes. Schau mal hier. Stars in Concert. Das hört sich gut an. Was ist denn ein Doppelgänger? Der Künstler auf der Bühne spielt einen anderen berühmten Künstler. Da muss man sicher Karten bestellen. Rufst du mal an? Okay, und nach dem Konzert gehen wir nach Kreuzberg ins SO36. Eine Freundin hat gesagt, dass das ein super Club sein soll. Nicht nochmal Musik. Gehen wir lieber was trinken. Hier, auch in Kreuzberg. Das Café Cotti. Okay. So, habt ihr alles verstanden? Lahat naman binanggit mo. Nakaloka naman sila. Aber wo wollen Sie gehen? Ah, parang papunta sa sila concert tapos magkakape sila. Genau. Richtig. So, in ein Konzert und in ein Café. Gut, nächste. So, lesen Sie die Anzeigen, welche passen zu den Plänen von Luca und Markus. So, saan dyan? Diba, pupunta sila sa ein Konzert und ein Café. Stars in concert. Parang, ano ba yun siya? Parang itong Herta kasi may binanggit siyang time. 6:30. Okay, was ist euer Aqua. Antwort ko, Frau, is Hertha BSC. Eintracht Frankfurt. Frankfurt? Ito, Hertha BS. Oh, Ondo, Kayla? The stars in concert. pwede. Kasi meron yung oras ng Saturday. Freitag und dann samstags. Pero nabanggit niya rin yung Doppelganger. Stars in Concert, das ist richtig. Ah, Aber noch eins. Aber Hertha BSC, das ist falsch. mas tama yung Stars in Concert. Sie wollen in ein Konzert und Oo. in ein Café. Das
In ein Café. Itong Cafe Coty. Cafe, Coty, genau. So, nächste. Okay, was möchten Sie gerne tun? Lesen Sie die Anzeigen und sprechen Sie. Okay, was wollen Sie tun? Was wollt ihr machen oder tun? Machen, tun ist to do. Zum Beispiel, ich glaube, das ist interessant. Also ich möchte zum Beispiel Hertha BSC Eintracht Frankfurt gehen und ich glaube, das ist interessant, weil bla bla bla. Und ich gehe gerne in einem bla bla bla, ganun. Okay? So wählt ihr eine Einzeige und spricht ihr, warum möchtet ihr dort gehen? Und was findet ihr interessant? Ihr könnt zuerst schreiben, wenn ihr will. Sulat niyo po muna. Ito lang, Frau, sa choices. Yung sa Pili lang kayo dyan, alin dyan yung you find interesting, and then bakit. Bakit nyo gustong pumunta dyan? Ganun. Isa lang, Frau. Opo, isa lang. Okay. Antwort ko, Frau. Ich möchte ins Berliner Ensemble, amen, Hamlet nach William Shakespeare. Ich glaube, das ist interessant, weil es etwas new für mich ist. Okay lang ba yun? Warum findest du interessant? Es etwas neu für mich ist. Weil es etwas neu für mich. Something new to me, Frau. Ist neu für mich. Für mich, ja. Also, weil für mich neu ist. Weil für mich neu ist. Okay. On the price is billiger.
Okay. Und du, Kayla, hast du schon mal? Yes, Frau. Ich möchte ins Café Coty gehen. Mhm. Ich glaube, das ist interessant, weil ich sehe andere Menschen und Kaffee teilen. Okay, taile po pala. Taile. Ins Café Coty ist village. Wala pong wala pong price. Ja. Opo, yan. Okay. Und für dich, welche Menschen möchtest du gern treffen? Oder findest du interessant? Yes, Frau, yes, Frau. Nein, Ich, Frage. Aus welchem Land möchtest du gern Leute treffen? Europäisch Europäische Menschen. Menschen. Europäischen Menschen. Besonders, especially Deutsch. Deutsche, Deutsche. Und Schweiz. Und Schweiz. Schweizer. Schweiz. Warum? Make friends. Make Make. and then make Freund, Freunde. Ano ba? Freunde make. You can say, damit ich mein Deutschsprache Yeah. benutzen kann. Mm, I can use my German language, Yeah. for you practice. genau. Oder Deutsch üben. Oh, Deutsch Übungen. Damit ich mein Deutschsprache üben kann. Ano tayo susunod ko nga? Mein Deutsch, Mein Sprache, hubungen kann. Practice. Wait. Sige po. Und üben, I mean üben. Die Übungen. Ay, uben. Uben po. Üben, mit Umlaut. Uben. Okay po. Mein deutsche Sprache üben kann. Okay po. Okay, gut. Okay, so hier, Sie hören ein Gespräch. Zu diesem Gespräch gibt es 5 Aufgaben. Oder Sie so und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text zweimal. So, wer möchte was in Berlin besuchen? Para katulad yan ng mga exam. Sige. Ja. Okay, 3 und 3. Übung 6. Hallo Luisa, seid ihr schon in Berlin angekommen? Ja, die Zugfahrt hat ungefähr 4 Stunden gedauert. Jetzt sind wir schon im Hostel. Es liegt ganz zentral. So schade, Yumiko, dass du nicht mitgekommen bist. Finde ich auch. Aber mir geht es schon wieder besser. Die Bauchschmerzen sind fast weg. Was wollt ihr denn heute noch machen? Ja, das ist gar nicht so einfach. Alle wollen etwas anderes machen. Also ich möchte in den Reichstag. Ich will die Glaskuppel sehen. Da kommt Ismail doch sicher mit.
Er findet Architektur doch auch so interessant. Nein, Ismail möchte heute auf jeden Fall auf den Fernsehturm gehen. Das hat er schon entschieden. Aha. Und was macht Fernando? Fernando will gleich mit der S-Bahn nach Kreuzberg fahren. Er sagt, dass der Stadtteil sehr interessant ist und dass man da auch gut essen kann. Er denkt ja immer zuerst ans Essen. Ja, das stimmt. Er hat mir hier schon erzählt, dass er unbedingt nach Kreuzberg will. Und was hat Gorsa vor? Das weißt du doch, Gorsa liebt Museen. Sie will heute noch ins Pergamon-Museum. Sie hat im Internet schon eine Eintrittskarte reserviert. Das war sicher eine gute Idee. Dann muss man nicht so lange warten. Und Emir? Er findet Geschichte interessant. Er geht sicher ins Mauermuseum oder zur Eastside Gallery. Stimmt's? Ja, das stimmt. Emir möchte heute zur Eastside Gallery gehen. Und dann trefft ihr euch alle heute Abend wieder? Genau. Jeder macht, was er am liebsten machen will, und um 19 Uhr gehen wir dann alle zusammen essen. Eine Currywurst? Vielleicht. Ah ja, nur Alex kommt nicht mit. Er möchte heute Abend auf ein Konzert von den Ärzten gehen. Hat er denn schon Karten? Ich glaube ja. Yumiko, ich gehe jetzt los zum Reichstag. Ich schreibe dir später eine WhatsApp, okay? Ja. Tschüss, Luisa. Und viel Spaß euch allen in Berlin. Und dir gute Besserung. Nächstes Mal kommst du mit. Na klar. Okay, alles verstanden? Hallo, Luisa. Ja, Seid ihr schon in Berlin angekommen? Ja, die Zugfahrt hat ungefähr 4 Stunden gedauert. Jetzt sind wir schon im Hostel. Es liegt ganz zentral. So schade, Yumiko, dass du nicht mitgekommen bist. Finde ich auch. Aber mir geht es schon wieder besser. Die Bauchschmerzen sind fast weg. Was wollt ihr denn heute noch machen? Ja, das ist gar nicht so einfach. Alle wollen etwas anderes machen. Also ich möchte in den Reichstag. Ich will die Glaskuppel sehen. Da kommt Ismail doch sicher mit. Er findet Architektur doch auch so interessant. Nein, Ismail möchte heute auf jeden Fall auf den Fernsehturm gehen. Das hat er schon entschieden. Aha. Und was macht Fernando? Fernando will gleich mit der S-Bahn nach Kreuzberg fahren. Er sagt, dass der Stadtteil sehr interessant ist und dass man da auch gut essen kann. Er denkt ja immer zuerst ans Essen. Ja, das stimmt. Er hat mir hier schon erzählt, dass er unbedingt nach Kreuzberg will. Und was hat Gorsa vor? Das weißt du doch, Gorsa liebt Museen. Sie will heute noch ins Pergamon-Museum. Sie hat im Internet schon eine Eintrittskarte reserviert. Das war sicher eine gute Idee. Dann muss man nicht so lange warten. Und Emir? Er findet Geschichte interessant. Er geht sicher ins Mauermuseum oder zur Eastside Gallery. Stimmt's? Ja, das stimmt. Emir möchte heute zur Eastside Gallery gehen. Und dann trefft ihr euch alle heute Abend wieder? Genau. Jeder macht, was er am liebsten machen will, und um 19 Uhr gehen wir dann alle zusammen essen. Eine Currywurst? Vielleicht. Ah ja, nur Alex kommt nicht mit. Er möchte heute Abend auf ein Konzert von den Ärzten gehen. Hat er denn schon Karten? Ich glaube ja. Yumiko, ich gehe jetzt los zum Reichstag. Ich schreibe dir später eine WhatsApp, okay? Ja. Tschüss, Luisa. Und viel Spaß euch allen in Berlin. Und dir gute Besserung. Nächstes Mal kommst du mit. Na klar. So, wo möchte Ismail gehen? Ich möchte Stadt, nicht in den Fernsehturm. Den Fernsehturm. Fernando? Fernando ist Study. F.
Den G. Stein. G. Ah, G. G. Typische Kneipen und Restaurant. was ist deine Antwort, Kayla? F. F. Ah, eh? Stadtteil. Und Stadtteil Kreuzberg. Und, Akala ko gusto niya kumain. und Gotza. Und Gotha B. ist B. Pergamon Das ist B. Pergamon. Yes. Und Emir. D. East Side Gallery. H. Eh. E. Ah. Okay, und dann Alex. D. D. Buchstabe D. Ein Konzert. So, gehen wir zurück. Seid ihr bereit für Sonntagssturm? Are you ready for the bagyo? Oh, yeah. Meron daw sa gabi darating from. Okay, machen wir Nummer 7. Haben Sie noch Tickets? Lesen Sie die Sätze 1 bis 7, hören Sie das Gespräch und korrigieren Sie die Aussagen, das Statement. Aufgabe 7a. Stars in Concert, Ticket Hotline. Mein Name ist Emma Schultheiß. Was kann ich für Sie tun? Wir hätten gern 2 Karten für die Show heute Abend. Da haben Sie aber Glück, dass ich noch etwas frei habe. Sie können... Entschuldigung. Können Sie bitte etwas langsamer sprechen? Na klar, Entschuldigung. Also, es gibt noch Tickets. Haben Sie noch Tickets für 33 Euro? Nein, leider nicht. Ich habe nur noch Tickets für 53 Euro und 63 Euro. Oh, das ist aber sehr teuer. Gibt es Ermäßigung? Nur für Schüler und Studenten mit Ausweis. Nein. Dann doch das normale Ticket. Wie ist Ihr Name? Luca Horvath. Ich brauche 2 Karten. Gut, ich reserviere 2 Karten. Sie müssen die Karten bis 20 Uhr hier an der Kasse abholen. Okay, vielen Dank. Verstanden oder noch einmal? Noch einmal, Frau. Aufgabe 7a. Stars in Concert, Ticket Hotline. Mein Name ist Emma Schultheiß. Was kann ich für Sie tun? Wir hätten gern 2 Karten für die Show heute Abend. Da haben Sie aber Glück, dass ich noch etwas frei habe. Sie können... Entschuldigung. Können Sie bitte etwas langsamer sprechen? Na klar, Entschuldigung. Also, es gibt noch Tickets. Haben Sie noch Tickets für 33 Euro? Nein, leider nicht. Ich habe nur noch Tickets für 53 Euro und 63 Euro. Oh, das ist aber sehr teuer. Gibt es Ermäßigung? Nur für Schüler und Studenten mit Ausweis. Nein. Dann doch das normale Ticket. Wie ist Ihr Name? Luca Horvath. Ich brauche 2 Karten. Gut, ich reserviere 2 Karten. Sie müssen die Karten bis 20 Uhr hier an der Kasse abholen. Okay, vielen Dank. Okay, ich habe gehört Ermäßigung. Was bedeutet Ermäßigung? Mit Umlaut. Mexiko. Deutsch. Ja. Ermäßigung. Keine Ermäßigung. Ermäßigung, sabi niya. Ist keine Ermäßigung. Is this available? Ermäßigung bedeutet Discount. Discount. Und ich habe auch vorher gehört auf Arbeitsbuch, auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Das bedeutet auf jeden Fall. Oh, na-encounter ko na siya. Pero nakalimutan. Babae kanina sa sinabi niya. Auf jeden Parang is definitely. definitely. Ah, okay.
Adverb of ano siya? Adverb. Okay, Para katulad ng keine mga Karten mehr für heute Abend, so das stimmt nicht. So, das stimmt nicht und es gibt noch Karte. Karte Für für heute. heute Abend. Das Ticket kostet 33 Euro. Es Ah. ist das Ticket. Ano sa'yo? 35. Ay, 35. So we say die Aussage ist Yes. falsch. falsch. Und dann das 63. Ticket kostet, 63. nein, das Ticket Ticket kostet 53. 5 pala. Ay, ano? Pero may sinabi din siya. Ah, Oder, yung sinabi mo kailan? Oder? 63. ano? Mhm. 3 Euro. Oo. 63 at saka 53. Minutes pa. Okay, next step. Für Die Konzert Ah, keine Ermäßigung. no. meron ba? Parang wala. Walang discount. Doch. Meron? Meron. Doch. Yes, doch. Student. Es gibt Es gibt eine ein Ermäßigung. Aber Ermäßigung. für wen? Student. Ermäßigung für Student. Schüler oder für Schüler Ay, Schüler pala. oder Student. Studenten mit was? Student. Normale. Studenten mit Ausweis. Mit ID. Ah, with ano, ID. Oh. Wait. Okay, man muss Karten von 19 Uhr abholen. Das stimmt nicht. Das Man muss die Karte vor 20 Uhr. So, man muss die Yes. Man muss Man. Karten bis 20 Uhr. 20 Uhr abholen. Sicher. Genau. Okay. Okay, kaufen Sie ein Ticket für eine Veranstaltung. Was bedeutet Veranstaltung? Veranstaltung. Veranstaltung bedeutet Event. Während. Okay, kaufen Sie ein Ticket am Schalter oder bestellen Sie ein Ticket am Telefon? Babae po yan si Aine. Veranstaltung. Genau. Basta lagi pag nag-e-end ng feminine yan. For example, sa Ermäßigung. Die Ermäßigung. Die Veranstaltung. Okay. So, eins von euch ist Verkäuferin, ein ist Kundin. Customer and sale. Isa sa inyo ay Verkäuferin, lady isa ay Customer. customer. Okay. So, wer möchte Ticket kaufen? Okay, sige. Ako na. Ako yung Verkäuferin. Guten Tag. Ano ba yan? Was kann ich für Sie tun?
Mhm. Ano yung pag may dot, Frau? Ano? Oo. May pangalan niya. Guten Tag, Frau Kyla. Mhm. Was kann ich für Sie tun? Ganon. Mhm. Diba? Merong idadagdag? Hindi, wala na. Sasagot. Ich hätte gerne Tickets für heute. Ano po to? Tuloy-tuloy lang. Heute Abend. Okay po. Ich hätte gerne Tickets für heute Abend. Heute Okay. Abend, anong kind of ticket? Für das Konzert? Ganun. In concert ticket. Ja, es gibt noch wenige Tickets. Was kosten die Konzerttickets? Ay. Das Ticket, das Ticket kostet, hindi. Heute sind wir ausverkauft, aber das Ticket für morgen Abend, ano ba? Is still available, Frau. Is not No, verfügbar. no, is no genugen? Hindi, Ano ba? verfügbar. You can say no. Okay, sulat ka. No. Verfügbar. Wow. Anong ibig sabihin? Still available. Still available. Okay. Ikaw na, Kyla. Nasabi po ba yung bus kosten di tickets? Magkano po? Hindi. Kasi sabi ko, heute sind wir ausverkauft. Hindi available. Aber, hindi siya na available. Aber, Sabi mo kanina. Ja, es gibt noch wenige Kabel. ay, okay. Ay, meron. Oh. Bakit, Frau, nakasulat naman dyan, heute sind wir ausverkauft. So, hindi. Ito, pwede mo Dapat- siyang sabihin na, yes, we still have ticket or today pipila ko dyan. we are Okay. sold out. But, Okay. Hindi. Ano yung sagot ni, kanina, ni ticket for, Concert ticket. oo. Anong oras? For Abend. Opo, For heute. heute Abend. Yun ba yun? For heute Abend. Okay. Sabi ko, ja, es gibt noch wenige Tickets. Das Ticket kostet 25 Euro. Ay, mali. Doon ka parang magtatanong, was kosten die Tickets? Opo. Okay. Das Ticket kostet 25 Euro. Das ist so teuer. Patay tayo dyan. 10 euro na lang. Haben Sie, mhm, haben Sie noch Konzerttickets für zwei Personen? Ja,
zwei Personen Tickets kostet 50 Euro in total. Gibt es Ermäßigung für mich? Entschuldigung. Ich kann nicht. Ich kann nicht. Ay, ano ba yun? Oh, ayun na lang. Ich bin Ausbildung Studentin. Oh, okay. Ba? Hindi naman ako may-ari nung ano eh. Paano ko bibigyan to? Discount for Okay. studentin. Pwede mong sabihin, ja, wir haben Ermäßigung für Studenten, Senioren, zum Beispiel. Sige. Ja, wir haben Ermäßigung für Studenten mit Ausweis. Hast du Ausweis? Mit Ausweis? Do you have? Haben Sie Ausweis? Ausweis. Oh, ich vergesse mein Ausweis. Ich habe meine Ausweis vergessen. Ich habe meine Ausweis vergessen. Ich kaufe die normale Tickets. Okay. Sie müssen die Tickets 30 Minuten vor Beginn abholen. Oh, okay. Dankeschön. Bitte holen Sie den Ticket bevor das Konzert beginnt. 30 Minuten bevor das Konzert beginnt. Bitte müssen die Tickets 30 Minuten vor Beginn. Ay. Patay. Music.